Der kleine weiße Baumwollfaden Es war einmal ein kleiner weißer Baumwollfaden, der hatte große Angst, dass er so wie er war, zu nichts Nutze sei. Verzweifelt dachte er immer wieder, ich bin nicht gut genug, für einen Pullover bin ich viel zu kurz, selbst für einen winzigen Puppenpullover tauge ich nicht, für einen Schiffstau bin ich viel zu schwach, nicht einmal ein Springseil kann man aus mir machen. Niemand braucht mich. Keiner beachtet mich. Es mag mich sowieso niemand. So sprach der kleine Baumwollfaden und fühlte sich ganz niedergeschlagen und war sehr, sehr traurig. Er baderte richtig in seinem Selbstmitleid. Doch eines Tages klopfte die Nachbarin an seine Tür. Ein kleines Klümpchen Wachs. Als er sah, wie traurig der kleine Baumwollfaden war und sich den Grund dafür erzählen ließ, sagte er es, Ach, lass dich doch nicht so hängen, du schöner, kleiner, weißer Baumwollfaden. Ich hab da eine Idee. Wir beide tun uns zusammen. Für eine große Weihnachtskerze hab ich viel zu wenig Wachs und dein Tocht ist ja viel zu kurz. Aber für ein Teelicht reicht es allemal. Es ist doch viel besser, ein kleines Licht anzuzünden, als über die Dunkelheit zu klagen. Ein Lächeln huschte über das Gesicht des Baumwollfadens. Er hat sich mit dem Wachsklümpchen zusammengetan und sagte glücklich, Endlich hat mein Dasein einen Sinn. Wer weiß, vielleicht gibt es in der Welt noch viele kleine weiße Baumwollfäden und noch viele kleine Wachsklümpchen, die sich zusammenfinden könnten, um der Welt zu leuchten.